Und dann können wir den ein bisschen weiter rauf tun. So, dann haben wir ein bisschen mehr Ordnung in unserer komischen Kiste. Und genau, Bambu hat es doch da noch irgendwo, oder? Ist der da hinten? Ja, voll. So. Dann kommt das noch da hin. Dann. Was habe ich jetzt genau da? So. Die komischen Lederstiefel können wir auch da tun. Nein, ich kann zum Leder rauf tun. Dann. Kommt da noch sonst irgendetwas hier? Nicht. Gut. Dann tun wir das dort unten auffüllen. So. Also ich muss sagen, ehrlich gesagt finde ich die Zitronenbäume schöner als die komischen Grapefruitbäume da. Die haben ein bisschen komische Blätter. Aber egal. Koralls sind da, hä? Ah nein, das kommt, das tun wir da oben an. Blätter. Korall. Ah, die heissen alle Koralls, easy. Das ist so eine komische Blume. Das ist auch eine Blume. Das ist auch eine Blume, wäre jetzt nicht drauf gekommen. Darum sage ich so, das ist eine Kokosnuss. Und das ist ein Kokosnuss-Splitter, Gedings, Gedöns. Geschiss, ja. Ich würde sagen, wir gehen jetzt eine Runde pennen. Und wenn wir dann pennen sind, dann langt es leider nicht mehr fürs Aquarium, weil ich eine Aufnahmepause mache. Das heisst, die Aufnahme sind wir go latschen und sind go latschen und sind go säckeln, haben ein paar Olympiasprints angelegt und sind ein bisschen go latschen und ein bisschen go säckeln und haben ein bisschen Kisten geordnet und ja, noch ein bisschen Kisten geordnet und dann noch ein bisschen Kisten geordnet und sind noch ein bisschen go latschen und wir haben eigentlich nicht gemacht. Ja, dort unten hat es ein Skelett. Oh. Wenn man in der nächsten Aufnahme daran denken muss, das sterben, ganz klar. Das heisst, ich sag euch jetzt ciao und danke vielmals, dass ihr da meine Videos schaut und so aktiv da mitmacht. Vor allem einige, zum Beispiel da ZSC Zock Minecraft, das muss ich mal da erwähnen, und der Claude, der da häufig Kommentare postet. Und ja, andere sind mir halt noch nicht so ganz ins Auge gefallen. Aber ja, vielleicht kommt das noch. Dann, das sage ich in jedem von meinen Videos, nehme ich mir jetzt vor. Oh, das Skelett ist weg. Oh, böses. Böses Skelett. Es ist einfach abgehauen. Haben wir nicht gern. Ja, bitte, es wäre wirklich nett, wenn ihr meine Videos könntet liken, wenn ihr es cool findet, die, die einen YouTube-Account haben und die, die es nicht hat, mich natürlich sofort einstellen, damit ihr mich könnt liken und abonnieren und sowieso mich unterstützen. Und nein, natürlich nicht. Es liegt natürlich euch frei, ob ihr wollt liken, ob ihr wollt disliken, keine Ahnung. Ja, ich klatsche da ein bisschen hobbylos in der Gegend umeinander, weil ich gar keine anderen Hobbys habe. Und ja, ich wäre auch froh, wenn ihr mich könntet mich verbreiten, mal auf Facebook. Ja, also meine Facebook-Seite, unsere Facebook-Seite ist nicht mehr aktuell, das ist irgendwie noch bei Tropicraft 14, das ist, glaube ich, irgendwie 51, würde ich sagen, oder irgendetwas Ähnliches in dieser Richtung. Und ja, ich wäre wirklich froh, wenn ihr mich da könntet weiter sagen, weiterempfehlen, wenn es euch gefällt. Dann werde ich ein bisschen bekannter und ja, ich danke noch vielmals, dass ihr da dabei gewesen sind heute und in nächster Zeit, wenn ihr wieder dabei sind. Und ja, das heisst, ciao miteinander und bis zum nächsten Mal. Salut miteinander, ich bin der Samichlaus. Nein, natürlich nicht. Willkommen zu einer weiteren Aufnahme von Let's Play Tropicraft. Ich habe leider keine Ahnung mehr, was wir letztes Mal gemacht haben, aber fest steht, wir müssen mal ein Aquarium machen, das ist ganz sicher. Und sonst, genau, müssen wir noch schnell schauen bei den Grafikeinstellungen, das ist gut. Dann. Ich freue mich schon auf den 1. August, dann kommt 1.3 raus. Aber ja, wie gesagt, wir können es vielleicht noch nicht gerade updaten, also mir, der Karl und ich, weil zuerst müssen alle Server-Plugins mit updated werden. Und Tropicraft muss natürlich noch updated werden. Oh, da unten hat es schöne Fische. Und wir können es erst dann halt auf dem 1.3 spielen, aber das ist, denke ich, nicht so schlimm. Gut, dann müssen wir mal schauen. Also zuerst müssen wir etwas mampfen. Nicht dabei. Gut. Gehen wir da etwas holen. Etwas holen, Mann. Was hat's denn da Schönes zum Mampfen? Nichts zum Mampfen. Das geht gar nicht. Hä? Haben wir ein bisschen umbiegen? Da hat es einen goldenen Apfel, aber den wollte ich eigentlich nicht reinschieben. Das heisst. Ah ja, voll, wir haben doch da unten so ein cooles Häuschen gemacht. Und da unten unsere komische Food reingerührt. Habe ich das richtig im Kopf? Ja. Dann nehmen wir da mal die Lemons mit da. So, 32, dann können wir uns 32 von diesen Lemons da rein dönern. Ah genau, apropos Döner, den Döner-Mod habe ich nicht reingehauen. Genau. So, dann ist jetzt die Frage, wie machen wir das mit dem Aquarium? Machen wir da unten ein separates Häuschen? Und dann da ein geiles Aquarium drin. Also jedenfalls muss da mal der Weg ein vorgesetzt werden. He. Ein bisschen weitergemacht. Ich werde in Zukunft auch ein bisschen mehr Mod-Tutorials machen. Vielleicht mache ich auch mal ein Let's Show von meinen anderen Welten, aber das ist eigentlich nicht so spannend, weil ich habe da nicht wirklich viel gebaut. Oder ich könnte dann auch ein Tutorial machen, wie man automatische Weizenfarm baut oder so, aber ich denke, das wissen die meisten, auch wegen dem Grund und so. Also natürlich, es gibt dann andere Farmen, zum Beispiel automatische Ding, Bambusfarm könnte man auch machen. Dann Melonenfarm könnte man auch machen automatisch, aber ja. So, dann müssen wir jetzt hier Chunk O-Head holen. Wo ist der? Da ist er. Der Böse. Und das können wir auch gerade mitnehmen. Und dann brauchen wir noch ein bisschen Bambu. Da nehmen wir mal zwei Stacks von denen mit. Aber 32 Bambu. Ja gut, dann können wir noch farmen. Ja, Bambu farmen, genau. Ihr habt es richtig gehört. Wir gehen jetzt hier noch den riesen Urwald abholzen. Also nicht ganz, natürlich. Am besten machen wir das mit dem Chunk O-Head. Ah nein, immer so. So. Wundervoll. Sehr gut. Kommt gut, kommt gut. Dann tun wir noch da durchlatschen. So, da very gut. Dann haben wir jetzt da noch ein bisschen Bambu geformt. Bambu geformt, so das lange, glaube ich. Hey, ist grausam, wir haben da irgendwie zweieinhalb Reihen und wir haben so viel Bambu. Es ist ja so langsam krank. Nicht mehr normal. Aber ich finde den Garten da immer noch schön an und bröselt. Ist noch gut gekommen. Oh, der allerdings nicht. Tschüssi. So. Dann wir da unseren Chunk O-Head auslegen. Mit unserer coolen Scales-Rüstung können wir sonst auch mal noch in einem Vulkan baden. Das wäre dann auch mal noch ein Event. So. Dann tun wir da die Dinge da weiterziehen. Hat sogar gelangt. Dann brauchen wir da kurz eine Runde ein bisschen Bambu. Sehr gut. Das kommt auch weg. Dann haben wir da auch einen schönen Gang da zu unserem kleinen Seeli. Wie machen wir jetzt das mit dem Aquarium? Ich habe wirklich keinen Plan. Wir können das Aquarium natürlich auch. Oh, die Bambus sind gewachsen. Hä? Schön. So, dann könnte man das Aquarium natürlich auch separat irgendwo anstellen. Zum Beispiel da. Das wird dann aber ein Block. Das wäre auch nicht so geil, hä? Aber dort unten ist es auch nicht geil. Ja, wo stellen wir denn das scheiß Aquarium an? Also da unten nicht, weil dort ist Bambufarm. Ah genau, wir könnten jetzt. I have an idea. A great idea. Mal go googlen, ob das geht. So. Wir können ja in der theopraktischen Theorie irgendwo da unser Aquarium ankacken. Nicht? Nein, nicht. He. Das sieht scheiße aus da. Der Liegestuhl war auch schon lange nicht mehr Besuch gewesen. So, hocken wir kurz drin. Lassen wir's. So. Stellen wir das Aquarium an.